Hallo zusammen, mein Name ist Sascha. My name's Anton. Ich bin die Sarah. Ich bin der Clemens. You may have heard of me. Und ich bespiele Norek Vizarant. Auf dem Drachenfest vielleicht besser bekannt als der Dr. Wulf. Ich spiele Asina bei der Flotte Fortunas. But in Drachenfest I think you know me as Tuco el Papagayo. Captain der Grinding Moon und Hüter der Blauen Insel. Bin Arzt im Lazarett des Blauen. Geschichten. Wie das immer so ist mit Geschichten, wenn man sich unbedingt an eine erinnern möchte oder an mehrere, dann gelöscht. Schade. Also damals beispielsweise war es so, dass der Avataransitz noch nicht Teil des Durstigen Dolches war, sondern irgendwo mitten im Lager aufgestellt wurde. Da war dann ein größerer Stuhl, damals gab es noch eine Ava-Bar beispielsweise direkt daneben, man hat einen kleinen Pavillon aufgestellt, dergleichen. So kam es häufig, dass der Avataransitz einer der wenigen Plätze war, die im Schatten lagen. Damals gab es noch nicht so unfassbar viele Sonnensegel in den einzelnen Crews. Deshalb haben sich immer sehr gerne viele Leute auf den Avatarsitz gesetzt. Nach dem Avatar stank es natürlich ziemlich, dass er immer wieder zurückkam und sein Platz belegt war. Also legte er einen Zauber auf diesen, sodass jegliche Berührung oder mit Schmerzen oder gar dem Tod folgte. Und einige Blaue machten sich daraufhin einen Spaß daraus und schmissen eine Goldmünze auf den Avatarssitz. Und viele, damals noch zugegene einfältige Goblins, versuchten diese natürlich zu ergattern. Ja. Und so kam es, dass immer wieder der Gier erlegen einige Goblins rund um und neben dem blauen Avatarssitz lagen. Entweder vor Schmerzen sich krümmend oder tot. Mir fällt tatsächlich eine ein, die ich auch schon in verschiedenen Kreisen immer mal wieder gerne erzählt habe. Eine wunderbare Begebenheit von vorigem Jahr. Es war Samstagnacht. Nein, es war Freitagnacht. Freitagnacht war es, Entschuldigung. Es war der Abend vor der Endschlacht. Es war circa 2:30 nachts. 2/3 des Lagers waren immer noch irgendwie auf den Beinen wach, erreichbar. Und weil keiner Lust hatte, jetzt nochmal irgendwie kurz vor knapp das Banner zu verlieren. Das war wirklich gut. Ja, und wie gesagt, 2:30, du denkst an nichts Schlimmes, Formation Picknick, vorm Tor, hinterm Tor, alles ganz entspannt. Auf einmal kommt der goldene Avatar. Say what? Ja, habe ich auch gedacht. Ich sehe Toji noch wild gestikulierend, mit einem Handtuch um den Hals, ein bisschen blau um die Nase noch, dort langlaufen, so, what? Das what the fuck steht ihm quasi in Großbuchstaben über dem Kopf, schüttelt mit dem Kopf, geht Richtung Schlafzelt und ist so, ja, passt schon, wird schon. Gut. Wir stehen da also, denken, okay, cool, der goldene Avatar Ja, was will er? Er möchte den Hochdiplomaten und den Heeresführer sprechen. Jo, sind natürlich irgendwo im Lager. Werden schon irgendwo sein. Gut, ich war jetzt kurz davor im Lager der Flotte. Ich wusste, Askir ist da und der war zwar weder das eine noch das andere, aber den kann man ja auch spontan verpflichten. Ich so, okay, ich hol mal kurz wen, pese los, bin im Lager, Askir, du musst kommen. Ich erkläre die Situation. Askir sitzt da, atmet tief durch, rollt theatralisch mit den Augen, stellt seinen Humpen ab, schaut mich an und sagt in aller Seelenruhe, entschuldige mich kurz. Ich stehe da und hibbel so von einem Bein aufs andere und denke mir so, ach du Scheiße. Er kommt wieder mit Juan und Rolf im Schlepptau tatsächlich. Kurzer Abstecher zu Vierge. Problem, beide voll wie ein Eimer. Schade. Hatten tatsächlich wohl mit einem Ork oder mit dem orkischen Heeresführer oder ähnliches mussten sie trinken, weil das an Bedingungen geknüpft war, dass die Orks doch am Folgetag dann bitte Kupfer aufreiben mögen und die Blauen möglichst in Ruhe lassen sollten. So die Idee. Rechnet ja auch keiner mit, dass um shit o'clock at night der goldene Avatar noch mal kommt. Gut, ich gucke also die beiden an, ich erkläre oder versuche die Situation zu erklären. Der Goldene ist am Tor. Hä, der Diplomat, was will der denn noch? Ich schüttel mit dem Kopf, gucke Juan eindringlich an. Nein, der Goldene. Hä, der Heerführer, wir haben doch alles besprochen. Es ist doch alles in Ordnung. Und ich so, denke mir so, ach du Scheiße. Hinter mir, im Hintergrund, unterdrücktes Lachen. Und ich denke schon so, okay,
Okay, Jungs, hört mir zu. Der goldene Avatar steht gerade unten am Tor und will euch sprechen. Die beiden, Moment, stocksteif, die Augen vor Schreck geweitet und rennen los. Okay, sie haben es also endlich begriffen. Ich atme tief durch. Ich drehe mich um, greife die nächstbeste Flasche vom Tisch, nehme einen tiefen, verdienten Schluck. Ich glaube, es war Port. Ich meine, es war leckerer Port. Soweit erinnere ich mich noch. Stell das Ding wieder hin. Ein bisschen weiteres unterdrücktes Lachen am Tisch. Ja, ich so, okay. Ich gehe dann mal runter. Ich glaube, das will ich sehen. Und die beiden, wie gesagt, immer noch voll wie ein Eimer. Sie haben sich aber dafür relativ gut geschlagen, stehen vorm Goldenen und erzählen irgendwas, was auch immer sie erzählten. Und ja, es ging wohl ganz gut. Also es hat wohl irgendwie geholfen. Der Schreck hat auf jeden Fall zur Ausnüchterung in dem Moment beigetragen. Ja, so sieht's halt aus. So this is the moment I should tell you three funny stories of Blue Camp. But honestly, if you know me well, you know that I can tell short stories, so we'll ditch that. Was sind typisch blaue Geschichten? Wenn man mir die Frage stellt, ja, erzähl doch mal eine Geschichte, dann, ja, das ist immer ein bisschen schwierig, dann weiß ich erst nicht, was ich erzählen soll. Das kommt dann meistens eher so von alleine. Deswegen ist so, mein persönlicher Klassiker ist die Bankraubgeschichte. Das war in einem Jahr, wann war das? Dann war das 12 oder 13, ist aber auch egal. Da gab es geradezu eine Überfallwelle seitens des Blauen Lagers auf die Bank. Natürlich, wer sich auskennt, weiß, alles erfolglos. Und bei einem dieser Überfälle, da war ich auch beteiligt. Und zwar, wir kamen irgendwie zu 20, 30, vielleicht waren es 40 Leute, kamen auf die Idee, ja, wir überfallen jetzt die Bank. Sind also plärrend dorthin gelatscht, Waffen geschultert, haben unseren Plan weit kundgetan, sodass, als wir dann endlich an der Bank ankamen, dort bereits die Stadtwache, die Gladiatoren und auch der Tribun selbst versammelt waren. Der Tribun hat uns dann recht verärgert mitgeteilt, was er von solchen Überfällen hält. Und dann wurden wir auseinandergetrieben. Ja. Ich habe danach dann meinen Frust an einem Ork versucht auszulassen. Hat mir dann eine Reise in den Limbus beschert. Und das waren so die wilden Jahre des Dr. Wult, wenn man so möchte. Mittlerweile mache ich sowas auch nicht mehr. So, das Blaue Lager in 3 Worten. Norek würde wahrscheinlich sagen Gier, Lebensfreude und Tollkühnheit. Sascha hingegen würde da eben eher sagen, das Blaue Lager, das ist Familie und Herzblut. Ja, brauche ich noch 2 für. Ja, was soll ich dazu noch sagen? Frei und unbeugsam vermisse ich sehr. Allerdings bleibe ich tatsächlich bei der Variation dieses Schlachtrufes, den wir im Blaumob zu sagen pflegen. Dumm und lernresistent. Das gilt sowieso für euch alle. On the other way, I think I could sum up Blue Camp as in party, plunder and adventure. Hey. Fucking cat. Déjalo. Wen möchte ich grüßen? Ich grüße die Crew der Defiant, die Crew der Hedgehog, natürlich die Grinding Moon, außerdem meine geschätzte Kollegin Alaya, ja, und ansonsten das ganze Blaue Lager. So, I would like to say hello to all my friends from the Blue Camp, especially the Blue Wolfen, the Greedy Hand, the Fortuna's Float, I think, well, the Gorgon crew, and all the other rest of scum I used to drink with anytime I go there. Stay safe, stay pirate, and see you next year. Ich wünsche allen noch eine wunderbare Zeit. Wir sehen uns in einem Jahr und ich stoße an mit allen, die mich kennen. Cheers! Also ihr Lieben, passt auf euch auf. Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder. Und bis dann.